Hallo, wir spielen Hunger Games, Metal P und mit mir zusammen der Craft Rapper. Und jetzt geht's schon los. Ja, Mann, und schnell eine Kiste und alles rausnehmen und ich habe Fleisch, Brätchen. Nein, ich hab nichts verwünscht, das ist so Also Hunger, komm, hat mir alles komm, hinter dir, weggefallen. Hinter dir, hinter dir. Kommst? Ja. Komm, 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 komm. Ich habe zwei Fleisch. Hey, nur zu fressen halt. Wenn uns jetzt ein Schwert ja. Warte, ist schon mal super an, so wie letztes Mal, Mann. Ah, da Ja, vorne ist eine ist Kiste, da scheisse. Vorne ist eine Kiste. Hey, die hat sicher noch niemand entdeckt. Hoffe ich. Hey, hoffentlich hat es ein Schwert drin. Nein, zwei Pfeile nochmal. Scheiße. Wo schon ein Pfeil, da kannst du schlagen. Hey, hier, Schweinli killen, Schweinli killen. Schieß Schwein, schieß Schwein, schieß Schwein. Mann, stirb! Hey, wie viel Schläge braucht das, Alter? Ja, oh, drei Fleisch hat's gegeben, Mann, yes. Ich liebe die Und wir gehen Schweine. dort zum Baum. Wo? Zum Baum geradeaus. Ah ja, dort hat's eine Kiste oben drauf. Ah ja, hab ich gar nicht gesehen. Also, wie kommt man dort rauf? Ah, der Jump scheiß and run. Donner regt auf. Ich hol es. Ja, im Fall schon. Ich hol es. Ah, eine Schüssel, zwei Schüsseln und ein Apfel. Hey, soll dir mal ein bisschen Essen geben? Ja, gib mir mal einen Apfel oder so. Also hier Äpfel und ein Fleisch gehört noch dir. Und noch so ein Brätels Fleisch gehört noch dir. Ah ja, ich hasse. Also jetzt noch im Säckchen im Fall. Und schlag mit dem Vieh auf. Ah, warte, ich geb dir noch Jetzt viel. hat's ihn. Macht vielleicht mehr Schaden, keine Ahnung. Auch nicht. Ja, aber wirklich nicht. Ja, die Map kenne ich, glaub, noch nicht. Oh ja, eine ist Anfang ein bisschen gespielt, aber da bin ich gestorben. Aber ich glaube, die ist nicht schlecht. Ja. Hey, Was? hat's auf dem Baum wieder so eine Kiste? Nein, ich glaube Ah, nicht, nein. aber da hat's Äpfel. Oh ja, komm, wir schlagen Blätter runter. Das geht Äpfel. Vielleicht. Oder Setzlinge. Ja, die können wir eh nicht setzen. Aber wir müssen immer noch ein bisschen am Boden schauen, gell? Nicht, dass uns plötzlich keiner angreift. Ah, nicht. So. Hey, der Tinger ist doch etwas. Ja, ich weiss, so irgendwie Schneepyramide habe ich auch schon gesehen. Wenn wir dort mal als Nächstes hin. Ja. Ich Ah, bin du schon bist schon ein bisschen drin. Hoffentlich ist dort noch niemand drin gewesen. So Auch Iglu-mässig, hä? Nein! Bist du in eine Falle gefallen? Ja, Bist du gestorben? Ja. Ah, Voll ins scheiße. Lava. Ja, ich fahre jetzt gleich noch weiter, hä? Wo hier jetzt noch hure Kisten. Ich brenne auch noch, hä? Ja, Ja. ich habe immer schon eine Kiste gefunden. Nein, Hey, Mann. wirklich, ich bin so dumm. Ich laufe so rein und dann kann ich so. Ja, ich habe es bis rüber gehört, aber da hat es eine Kiste. Ich bin jetzt so reingelaufen. Ja, Aber nicht Ist bis, weg. Aber nicht bis zur Lava. Nee. Nein. Das könnte man schon Let's Fail Oh shit! Shit, nein, das kann man nicht Let's Fail nennen. Ich habe jetzt ein Eisenschwert, ein Steinschwert, ich habe hure viel Geil. Essen. In dieser Kiste der Dinger, weißt Mach's fett. Du? Ja, normal mache ich es fertig, Mann. Junge. Ich habe einfach keine Rüstung. Und ich habe Hunger, ich esse jetzt Rüebli, Mann. Ich schaue mir ein bisschen die Map an hier. Ja, mach mal. Und tu noch ein bisschen unterhalten. Scheiße, Mann, jetzt bin ich noch allein. Oh. Oh. Gut, dafür habe ich jetzt ein geiles Schwert. Das hat sich Hey, echt hast du schon gelohnt. gesehen, er macht so grosse Figuren. Ja, ich weiss. Ja, wenn du mal so raufschaust und dann so mit Zeug. Oh, da hat so eine Kiste im Eis. Oh shit, da ist einer hure nach. Oh, was habe ich da? Ich habe zaubert Bottle of Enchanting. Ich habe XP-Fläschchen. XP-Fläschchen. Ja, jetzt habe ich Level 1. Vielleicht finde ich irgendwo ein Enchantment Table. Und hure viel zu essen, Mann. Irgendwo ist da. Dort. Dort ist einer, da hole ich mir jetzt. Wie viel sind eigentlich noch? Mist. Noch drei! Mit mir noch drei, also noch zwei, außer mir. Geil. Mach's Ja, fett. hure. Ja, ich säckle grad zum einen. Also säckle ist übertrieben. Der ist jetzt danach bei mir, Mann. Shit, Mann, ich hab so Glück, ich finde so viel zu essen. Das ist unglaublich. So, das kann man noch essen. Ich hab so viel Essen. Da habe ich noch. Ja, ich hab dir ein bisschen verbrannt. Oh, da ist er! Alter! Hast du Abhauen! ihn? Killst du ihn? Ich weiß nicht. Jo, F mal ab, das ist der. Oh, es sind alle hier. Shit, man. Ja, der eine ist weg. Ich hab gewonnen. Oder nicht? Nein, ich hab nicht gewonnen. Ich hab Bist nicht du abgehauen? Nein, ich hab mich auch vorhin getauscht. Es sind noch gar nicht alle da. Oder. Mo, ich hab gewonnen! Ich hab gleich gewonnen! Olle, Mann. Das nenne ich wieder mal gelungen. Keine Ahnung, wieso das immer gewinnen, aber das ist einfach mal geil. Matt, ich bin hinter dir. Geil. Auf jeden Fall. Wo bist du? Hier, komm, wir tun hier Tschüss sagen. Ich würde mal sagen, tut uns abonnieren, liken und alles Mögliche. Und wünsche euch noch einen schönen Tag. Tschüss zusammen. Tschüss.